Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Talk, beziehungsweise zu einer Reaction, beziehungsweise einfach zum kleinen Vorbericht zum Dortmund-Spiel. Wir schauen mal in die Pressekonferenz rein. Ich werde das jetzt nicht bei jedem Spiel machen, aber ich denke mal, vor so einem Dortmund-Spiel kann man es auch machen. Ich muss ein bisschen gucken, dass ich nicht immer so hoch gucke, dass die Brille nicht so spiegelt. Ansonsten nehme ich die Brille gleich auch ab. Ihr könnt mir einfach mal eure Meinung da lassen, ob ihr sowas sehen wollt oder nicht. Und ich denke, wir starten einfach mal direkt rein hier. Ja, hallo zusammen. 3 englische Wochen in Folge münden im Topspiel morgen bei Borussia Dortmund. Willkommen zur Medienrunde mit Hansi Flick. Hansi, servus. Grüß Gott. Servus. Knapp in diesen Tagen. Hansi, wem sage ich das? Also legen wir gleich los mit euren Fragen. Bitte wie immer per Handzeichen. Die erste Meldung. Wer möchte beginnen? Keiner? Dann gehen wir wieder. Keiner. Ja, der Uli Köhler ist dann doch immer schnell für Sky. Uli. Ja, Uli. Uli, das Mikrofon bitte anmachen. Danke. Quatsch, dann sind wir zu viel, alles klar. So, also Anfang von der Abschluss von grandiosen Wochen eigentlich für dich, für die Mannschaft, für alle. Die Dortmunder jetzt gerade noch mal rechtzeitig irgendwie in Schuss gekommen. Wo siehst du die größten Gefahren? Und natürlich die Frage, wie ist Erling Haaland zu bremsen? Ja, also Dortmund hat einfach eine herausragende Mannschaft und sie haben in der Defensive jetzt mit die beste Abwehr in der Bundesliga und haben natürlich enorme Qualitäten, gerade beim Umschaltspiel in der Offensive. Sie haben gute Tiefenläufer, nicht nur Haaland, sind andere Spieler auch dabei, also wirklich auch sehr, sehr schnelle Spieler und das gilt einfach auch nicht zulassen, da gut zu stehen, eine gute Linie zu halten, aber natürlich auch eine gute Tiefenabsicherung zu haben und deswegen ist es wichtig, dass wir komplett als Mannschaft auch wieder genauso agieren. Ich bin echt gespannt, wer hinten spielt. Ich sehe das genauso. Also offensiv ist Dortmund schon eine Kanone. Defensiv, ja, man sieht es anhand der Gegentore, ich weiß nicht, was sie haben, 2 oder 3 erst in der Saison. Wenn man das mit uns vergleicht, bisher war es eigentlich immer so, ich hatte auch schon die letzten 2 Jahre immer das Gefühl, dass die Dortmunder uns schlagen können, uns wehtun können, auch mal abschießen können, so wie wir es in Frankfurt erlebt haben. Kann sicherlich auch mal passieren. Aber in den letzten Jahren haben sie es einfach nicht auf die Kette gekriegt gegen uns. Ne? Muss man ganz klar so sagen. Vielleicht, weil auch immer, dann doch die Stimmung ausschlaggebend war, zu viel Druck dann, wenn es in Dortmund war oder sowas. Das fällt natürlich jetzt weg. Ich bin sehr gespannt aufs Spiel morgen. Aber ja, wie ich schon sagte, unsere Abwehr hinten ist eine Farce aktuell. Ich bin gespannt, wer hinten rechts spielt. Pavard muss sich, wenn, um 200% steigern und ich gehe davon aus, dass Alaba eine Innenverteidigung spielt. Ich glaube nicht, dass er gegen Haaland eine gute Figur machen würde. Ich würde mir da eher den Hernandez wünschen, der da viel aggressiver ist. Aber gut, hören wir mal weiter. Wie zuletzt und ich freue mich auf das Spiel, weil solche Spiele natürlich immer für jeden, ob das Trainer, ob das Spieler, Staff, aber auch die Fans einfach ein Leckerbissen ist und von daher können wir uns auf dieses Spiel freuen. Und Haaland ist nicht der Einzige, auf den wir aufpassen müssen. Deswegen gilt es da auch. Wirklich die komplette Mannschaft muss bei 100% sein. Dankeschön. Dann ist Carlos Menzel-Lopez für die TZ und Merkur an der Reihe. Grüß dich, Herr Flick. War ja doch eine relativ turbulente Woche zuletzt. Erstes Auswärtsspiel in Salzburg, dann die Corona-Neuigkeiten. Zwischendrin gab es auch noch ein bisschen Trubel um David Alaba und jetzt nach dem Wochenende fliegen die ganzen Spieler wieder mit ihren Nationalmannschaften um die Welt. Würden Sie sagen, dass es eventuell so die kniffligste Woche war, seit Sie beim FC Bayern das Cheftraineramt übernommen haben, und hätten Sie sich eventuell gerade vor so einem Spiel eine etwas ruhigere Woche gewünscht? Entscheidend ist immer, dass du Spiele gewinnst. Wir haben ein hervorragendes Spiel gezeigt in Salzburg. Es war ein Spiel, habe ich schon in Salzburg auch gesagt, nach dem Spiel direkt, das für den neutralen Zuschauer mit Sicherheit ein Topspiel war.
einfach beide Mannschaften sehr, sehr offensiv agiert haben, aber natürlich auch viele Räume auch zugelassen haben. Das müssen wir klar gegen Dortmund einfach besser machen, aber die Art und Weise, wie wir gespielt haben, auch die Mentalität. Naja, die Art und Weise, also, ne. Ich meine, klar, die Mentalität nach dem 2-2, dass man dann nochmal ein bisschen Gas gibt, obwohl man da sagen muss, dass die Salzburger dann auch erstmal gute 10 Minuten hatten, also. Und wären die nicht irgendwie leistungstechnisch eingebrochen, weil sie platt waren, weil sie so einen Aufwand getrieben haben, ja, wer weiß, wie das Spiel dann ausgegangen wäre, also. Da muss man dann auch mal die kritischen Worte finden, denke ich auch. Ja, wenn das beim 6-2 wirklich schwer ist, ne. Letztendlich auch, ja, der Siegeswille, den man gesehen hat, ist einfach top und da muss man einer Mannschaft ein riesen Kompliment machen und ja, man ist als Trainer oftmals so, dass man sehr, sehr kritisch auch mit der Mannschaft umgeht, aber man muss einfach auch mal klarstellen, es ist schon herausragend, was wir in den letzten Wochen und Monaten einfach gezeigt haben und deswegen ist es natürlich auch, ja, muss man da auch mal darauf hinweisen, dass die Art und Weise, wie wir Fußball spielen, wie erfolgreich wir Fußball spielen, einfach nicht alltäglich ist und deswegen Kompliment an die Mannschaft, aber sie weiß natürlich auch, dass man gegen Dortmund ja, einfach schauen muss, dass man möglichst wenig Fehler macht und das gilt es am morgen Abend in Dortmund auch umzusetzen. Dann Marc Gabel für RTL, bitte. Grüße, Herr Flick, guten Morgen. Hallo. Herr Flick, wenn man sich jetzt die letzten Spiele anschaut, Tore schießt der FC Bayern eigentlich wie am Fließband, aber Sie haben es auch unter der Woche gesagt, auch beim 6:2 ist man hier und da mal kalt erwischt worden. Und das zieht sich auch so ein bisschen wie so ein roter Faden durch die bisherige Saison. Schon 15 Gegentreffer. Ich glaube nicht, dass das der Anspruch des FC Bayern ist. Wie hellwach muss die Abwehr 15, das haben wir schon mal eine ganze insbesondere Saison, sein, wenn es eben dann gegen diese pfeilschnellen Spieler von Dortmund angeht? Das ist schon klar, dass wir gerne auch weniger Tore erhalten, aber letztendlich muss man einfach auch mal das Positive sehen. Wir haben bis auf Hoffenheim alle Spiele gewonnen und klar wissen wir auch, dass es in der Defensive allgemein mit der ganzen Mannschaft Defensivverhalten einfach da muss man auch mal klar sagen, also es lag jetzt nicht nur an den Innenverteidigungen oder nur am Alaba oder sonst wen, also gerade in Salzburg hat man das auch gesehen. Wenn schon die Außen vorne stehen bleiben und die defensiven Mittelfeldspieler einfach nicht vorhanden sind in der Defensive, ja, dann laufen halt 2 auf die Innenverteidiger und ja, jetzt mal ganz ehrlich, das gilt es natürlich von vornherein schon zu verhindern. Dass wir da Luft nach oben haben, das haben wir definitiv. Aber es ist einfach auch so, dass wir sehr erfolgreich Fußball spielen und es gehört auch dazu. Wir spielen mit einem gewissen Risiko, das wissen wir alle, deswegen machen wir uns da keine Sorgen, keine Gedanken. Wir wollen einfach so unsere Idee, wie wir Fußball spielen wollen, so weiter umsetzen und klar mit dem Blick einfach den Fokus noch ein bisschen mehr auf die Defensive. Bin ich übrigens auch voll beim Hansi, wo? Ich meine, wenn wir 6-2 gegen Dortmund gewinnen oder 5-2 oder 4-2 oder 3-2, ja, gucke ich mir lieber ein 3-2 an, wo es spannend ist, wo wir, als wie wenn wir irgendwie 1-0-Sieg einfahren, weil wir hinten stehen wie eine Wand. Ja, ich denke, da sind wir uns alle einig, oder? Fußball lebt von den Toren und es ist doch schöner, auch so wie gegen Salzburg so ein 6-2 zu sehen, wie vorher so ein 2-1-Gekümmel da gegen Moskau. Also, ja, meine Meinung. Zu haben, aber man muss einfach auch eins aussagen, wir haben immer wieder neue Spieler und das große Pluspunkt letzte Saison war einfach, dass wir eine eingespielte Viererkette hatten. Jetzt aktuell ist es wirklich so, dass wir das eine oder andere immer mal wieder wechseln. Es ist ganz normal, dass dann die Abstimmungen vielleicht nicht ganz so in dem Detail sind, wie das letzte Saison war. Ist einfach auch Mangel an Trainings. Ja, kann ich irgendwo verstehen, das Argument, aber jetzt mal ganz ehrlich, es ist ja nicht, dass da irgendwelche neuen Spieler im Kader stehen, ja. Wenn die letztes Jahr eingespielt waren, letztes Jahr war es halt einfach Alaba, Boateng, rechts Pavard und links Davies. Gut, jetzt ist Davies weg. Der war defensiv nicht der Beste von den Vieren da hinten. Das Argument kann ich nicht ganz so gelten lassen. Ich sehe das eher so, der Alaba ist ja zumindest von Hansi bestimmt so der Abwehrchef und ja, ich denke, wenn wir ehrlich sind, diese ganze Situation wird ihn halt belastet haben. Man sieht es an den Leistungen und ja,
Ich denke, Boateng hat die Erfahrung und ich denke, der muss nicht davon irgendein Alaba geleitet werden. Also man könnte den Alaba bedenkenlos auf links ziehen. Ich denke nicht, dass er das jetzt machen wird, gerade weil er es gerade anspricht mit der Eingespieltheit. Da spricht er dafür, dass Alaba wieder innen aufläuft. Aber der Alaba sah auch gegen Haaland schon nicht so gut aus, wie ich fand. Da wäre der Hernandez für mich die bessere Wahl, der einfach kompromissloser im Zweikampf ist. Und der Haaland ist ja auch ein Bulle. Ich bin gespannt. Ich denke, Boateng wird spielen. Klar, Süle ist ja eh nicht dabei, Corona bedingt. Ja, ich denke schon, dass man das hinten so ein bisschen an der Form vom Alaba festmachen kann. Ja, deswegen hätte ich ihn einfach nach außen gezogen. Da ist nicht ganz so schlimm, wenn man da mal so ein paar Dinger hat, wie er bisher hatte. Ja, meine Meinung. Aber die habe ich ja schon öfter gesagt in den letzten Videos. Einheiten, die wir haben, weil wir letztendlich nur regenerieren zwischen den Spielen. Deswegen bin ich trotzdem auch einfach mit dem Ergebnis zufrieden. Klar, auch wenn wir zu viele Tore bekommen, aber wir schießen natürlich auch viele Tore. Von daher gleicht es so aus, dass wir am Ende auch mehr Siege haben und so soll es eigentlich auch sein. Also natürlich vollkommen recht, ne? Wie ich gerade auch schon sagte, wenn wir natürlich die Spiele immer 4-2 gewinnen, anstatt 2-0. Ja, mein Gott, ist doch schöner anzusehen. Wir sehen 6 Tore anstatt nur 2. Ist doch alles gut. Aber natürlich kann man das trotzdem dann analysieren, ja. Wobei man natürlich, wie ich auch schon sagte, sagen muss, ja, die Defensive fängt dann halt auch vorne an, ja. Das Pressing war in den letzten Spielen nicht so gut wie sonst. Sind echt viele Spieler ins Leere gelaufen und ja, das muss gegen Dortmund um 100% wieder besser werden. Dann Dominik Rosing für Focus Online. Hallo Herr Flick, wo wir gerade bei den defensiven Problemen sind. Dortmund hat es geschafft, eine neue defensive Grundstabilität aufzubauen. 9 Partien in dieser Saison haben sie schon zu 0 gespielt, zuletzt 4-mal in Folge. Ein Garant dafür ist sicherlich Mats Hummels. Wie ärgerlich ist es, wenn Sie so seine Saison betrachten, er spielt ja herausragend aktuell, dass er nicht mehr beim FC Bayern unter Vertrag steht? Mache ich mir keine Gedanken. 0 Gedanken, weil er ist bei Dortmund, deswegen kann man Dortmund gratulieren, dass sie so einen Spieler haben. Aber für uns ist kein Thema, deswegen muss ich mir keine Gedanken machen. Wir haben auch in diesem Bereich einfach herausragende Spieler, deswegen. Ja, dumme Frage, ne? Klar hätte Hansi den Hummels, wäre Alaba wahrscheinlich nie als Innenverteidiger reingerutscht. Ja, aber ist er nun mal nicht. Ist in Dortmund wieder ungut ist? Ist es, ja, wie ich gesagt habe, Dortmund Glückwunsch, aber ich mache mir dabei keine Gedanken. Aus. Dann Christopher Melzer für die FAZ, bitte. Frage. Das wäre genauso, ja, Hansi. Ist nicht schön, wenn der Messi bei dir wäre? Was hast du denn dazu? Hallo Herr Flick, eine Frage zu Thomas Müller. Ich finde jetzt gerade in den Geisterspielen, da sieht und auch hört man sein einfaches Spiel nochmal deutlicher vielleicht als davor. Mit dem ständigen Rennen, im Pressing, in den Angriffen. Können Sie vielleicht einfach nochmal sagen, welchen in Ihrem System hat? Und wissen Sie, woher er diesen Antrieb noch nimmt, für die ganzen Sprints und auch alles? Danke. Also jetzt ernst, ich habe jetzt nur halb zugehört, aber ich muss die Tür zumachen. Hat der Ernst jetzt gesagt, wo er den Antrieb hernimmt für die Sprints? Was ist denn los, Alter? Das ist ein Fußballspieler. Ich glaube, der Antrieb ist in der ganzen Mannschaft zu finden. Ja, wir wollen Spiele gewinnen. Das heißt, wir wollen als Team zu 100% eine Defensive, Offensive, jeder seinen Beitrag dazu leisten. Und das macht er natürlich par excellence, wie alle anderen Spieler auch. Ich bin wirklich habe es eben vorhin ja schon gesagt, mit der Mannschaft sehr zufrieden, wie sie aktuell auch performt. Klar, mit dem einen oder anderen Punkt, wo wir besser machen müssen, aber es ist immer so, das ist eine Entwicklung einfach auch drin, notwendig. Und Thomas ist auf dem Platz. Ja, man hört jetzt vieles, ja, ich lese auch vieles, was er neben den taktischen Kommandos auch. Also alles ist Positive, wenn man irgendwas positiv sehen kann, dass keine Fans im Stadion sind. Gut, man kann es nicht positiv sehen, aber es ist wenigstens noch was ein bisschen die Sache ein bisschen aufheitert. Dass man die Sprüche von Müller hört. Immer mal wieder zu den Gegenspielern sagt oder Schiedsrichtern sagt. Also von daher ist er mal für eine Überraschung auch gut, aber er ist einer der einfach auch unser Spiel auch immer wieder pusht, immer wieder positiv auch die Mitspieler unterstützt und das sind Dinge, die wir einfach in unserem Spiel auch brauchen.
Klaus Bergmann für die dpa. Herr Flick, könnten Sie ein personelles Update geben? Also wie sieht es aus bei Goretzka? Wer fällt sicher aus? Und am 7. Spieltag wird ja keine Meisterschaft entschieden, wenn beide Mannschaften punktgleich sind. Aber ist es ein bisschen die psychologische Komponente vielleicht, die Sie manifestieren können, wenn man doch Dortmund so ein bisschen den Wind auch wieder aus den Segeln nimmt, dass es dieses Jahr doch mal reichen könnte gegen den FC Bayern? Also Personal sind soweit, also Leon Goretzka, der hat gestern mittrainiert, war so, dass er heute auch dabei ist, also ich rechne da voll mit. Also Goretzka ist schon wichtig, ne, dass er gegen Dortmund spielen kann. Ihm. Ansonsten ist Niklas Süle nicht im Kader und auch Joshua Zierze nicht im Kader. Und klar ist es immer eine Sache, aber wenn man gegen Dortmund spielt, möchte man natürlich die Spiele gewinnen, weil es einfach ein deutsches Derby, wenn man so schön sagt, ein Klassiker ist, ein Klassiko ist. Derby nicht, aber ein Klassiko. Und von daher ist es einfach immer eine Sache, wo jeder motiviert ist, weil wir wissen alle, nicht nur ganz Deutschland, sondern die ganze Welt schaut dazu. Und deswegen ist es auch für uns eine besondere Motivation, nochmal in dieses Spiel zu gehen. Und wir sind wie immer sehr selbstbewusst auch und die Qualität, die wir haben. Und deswegen werden wir auch da alles versuchen, dass wir dann am Samstag nach 90 Minuten als Sieger vom Platz gehen. Dann Johannes Fischer für Sport 1, bitte. Grüße, Herr Flick. Hallo. Ich blicke schon mal auf die Tage nach dem Topspiel kurz. Werder Bremen und Arminia Bielefeld haben ja schon angekündigt, ihre Nationalspieler nicht zu ihren Nationalteams zu schicken, beziehungsweise nur sehr ausgewählt. Wie wird der FC Bayern dies in der anstehenden Länderspielpause handhaben? Wir sind jetzt dabei, wie ich auch alles nochmal, also auch von den Nationalverbänden, Infos nochmal zu sammeln und werden das dann entscheiden. Aktuell ist es so, dass wir soweit alle gehen lassen, aber wir sind noch dabei, letztendlich von Kamerun, weil Choupo-Moting ist da auch eingeladen. Da müssen wir einfach nochmal gucken, wie dort alles geregelt ist und müssen uns natürlich auch das Go von den zuständigen Behörden geben lassen. Und ansonsten. Was ein Schwachsinn, oder Leute? Jetzt mal ernsthaft. Warum kann man diese scheiß Länderspiele nicht einfach absagen, Alter? Interessiert sowieso keine Sau, was da gespielt wird. Wahrscheinlich, ich weiß noch nicht mal, sind es Freundschaftsspiele? Wahrscheinlich sogar, ne? Vielleicht ein Nations League-Spiel oder 2 und wieder ein Freundschaftsspiel, scheiß. In der jetzigen Situation mal ernsthaft, wo ist da der Sinn? Es betrifft ja jede Mannschaft, ja. Jede Mannschaft in jeder großen Liga. Dass Spieler quer durch die Welt fliegen, irgendwo hin und wo ist der Sinn? Denn jetzt, wo gerade überall ein Corona hoch ist, jede einzelne Spieler überall hinfliegen zu lassen. Ich meine, wenn man so als Mannschaft zusammen ist, da täglich getestet wird und so weiter, ist das ein bisschen was anderes, als wenn da jetzt alle Spieler kreuz und quer durch die Welt fliegen zu ihren Nationalmannschaften. Also für mich völlig unverständlich. Es geht natürlich nur ums Geld, müssen wir uns nichts vormachen, ja, deswegen wird die Scheiße nicht abgesagt. Sportlichen Wert hat das null. Hat das wirklich null. Allein in dem vollgepackten Kalender hat das keinen sportlichen Wert. Die Nations League interessiert keine Sau. Und irgendein Freundschaftsspiel von irgendwelchen Nationalmannschaften interessiert aktuell, auch keine Sau. Zumindest mich nicht. Ansonsten stehen wir da halt schon offen auch gegenüber, weil einfach auch die Sache die ist, dass die Spieler, jeder Einzelne geht gerne zu seinen Nationalverbänden, zur Nationalmannschaft, spielt gerne für sein Land. Also von daher. Das ist auch völlig verständlich, ne? Also kein Vorwurf da an die Spieler oder sowas. Aber diese gerade jetzt wieder 3 Spiele in was? In einer Woche oder was? Also sowas von überflüssig. Stehen wir da schon auch offen und positiv gegenüber. Philipp Nagel für den Bayerischen Rundfunk. Hallo Herr Flick, ist die Länderspielpause Ihrer Meinung nach wichtig, jetzt auch für den Kopf, möglicherweise auch bei Ihnen? 4 Pressekonferenzen pro Woche macht vielleicht Ihnen auch nicht so viel Spaß, keine Ahnung. Also war das jetzt ein heftiges Programm und Sie sagen, okay, dann ist jetzt auch mal gut gewesen, oder wie bewerten Sie die Belastung aktuell? Danke. Jetzt, was mich betrifft? Sowohl Mannschaft als auch Sie persönlich, ja. Na, ich glaube, für die Mannschaft ist das schon gut. Ich habe es ja bei der letzten Länderspielpause
Pause ja schon vorher angedeutet, dass ich einfach auch der Meinung bin und weiß es aus eigener Erfahrung, dass wenn man mal rauskommt aus dem ganzen Gewohnten, wie jetzt hier in München bei den bei Nationalmannschaften ist jeweils, ist eine andere Atmosphäre da, man kriegt andere Gedanken, man hat andere Gespräche, also von daher ist es für den Kopf ganz gut. Deswegen kann es natürlich sehr, sehr positiv sein. Auf der anderen Seite sind natürlich auch wieder 2 bis 3 Spieler jeweils da, die Spieler machen müssen. Und, so sieht's aus. Ja, ist auch nicht ganz so einfach, aber es ist halt letztendlich so, und was meine Person betrifft, ich kann damit ganz gut leben. Ich habe damit wirklich kein Problem. Ich habe ein gutes Team um mich herum, die mir sehr, sehr viel helfen, mich sehr unterstützen. Und deswegen bin ich damit, ja, habe ich wieder kein Problem damit. Dann hatten wir noch 2 Meldungen, glaube ich. Roman Gerd fürs Redaktionsnetzwerk, ja. Hallo Herr Flick, Grüße nach München. In der vergangenen Europapokalwoche gab es 6 Siege für Sie, 6 deutschen Mannschaften, sehr deutlich, teilweise auch Gladbach hat hochgewonnen, Dortmund, Sie haben gewonnen, Ihr ehemaliger Verein Hoffenheim auch. Wie bewerten Sie das? Also ist das jetzt wirklich ein Zeichen der Stärke? Also alle Mannschaften stehen in ihren Gruppen gut da und hat das vielleicht auch einen Zusammenhang damit, dass die deutschen Vereine oder auch Deutschland insgesamt da mit der Corona-Krise vielleicht besser klarkommt? Danke. Was soll das mit der Corona-Krise zu tun haben, Leute? Jetzt mal ehrlich. Ich meine, erstmal ist schön, dass wir die Mannschaften in der Europa League auch Gas geben und natürlich ist es schön, dass auch die deutschen Mannschaften in der Champions League erfolgreich waren. Gerade Leipzig gegen Paris oder auch Gladbach so klar und deutlich 6-0. Ja, was soll das mit Corona zu tun haben? Was ein Schwachsinn. Boah, ich finde immer, das ist so eine Momentaufnahme und zu viel hineininterpretieren möchte ich da nicht. Klar ist es auch, dass man schon eine Qualität auch in der Bundesliga hat und die jetzt aktuell einfach auch international auch dementsprechend ausspielt. Deswegen ja, ist es für mich eine Momentaufnahme und dass wir Bundesliga einfach auch die Qualität, die wir... Das muss man ja auch mal sagen, ne? Wir haben die Qualität schon immer, auch in den letzten Jahren. Das ist ja nicht nur der FC Bayern. Nur die deutschen Mannschaften haben es international halt nie auf den Platz gekriegt. Guckt euch mal an, wer wo verloren hat, teilweise in der Europa League gegen, was weiß ich, israelische Mannschaften, irgendwo in Weißrussland, was weiß ich wo. So eine Dinger muss er halt klar gewinnen, aber da war halt einfach die Motivation nicht da. Ja. Das ist halt so ein bisschen jetzt gerade der Unterschied. Jetzt hast du halt Mannschaften, die halt motiviert sind. Tja. Die wir in der Liga haben, einfach auch international jetzt zeigen. Dann die letzte Frage bitte, Bild-Zeitung, David Verhoff. Hallo Herr Flick, eine Frage habe ich noch zu Niklas Süle und zu Joshua Zirkzee. Der Verein hat ja schon bekannt gegeben, dass bei Süle der 2. Test negativ ausgefallen ist und bei Zirkzee nach unseren Informationen auch der 2. negativ ist. Gehen Sie also da wie bei Serge Gnabry davon aus, dass es sich um falsch positive Tests handelt und haben Sie schon eine Idee, wann Niklas Süle wieder zurückkehren kann zum Team? Also wie gesagt, unser Experte Professor Schmidt ist mit den Behörden natürlich, mit den zuständigen Behörden im Austausch und alles Weitere, wenn wir dann dementsprechend zeitig erfahren und es wird, wie ich gesagt habe, Niklas wird nicht zur Verfügung stehen, genauso wie Joshua auch. Das ist auch ein Witz, oder Leute? Jetzt mal ehrlich. Ich meine, die Chance ist angeblich, wenn man sich damit immer auseinandersetzt, irgendwie 0,3, 0,4% oder was das ein Test falsch positiv sein kann. Zumindest ein PCR-Test. So ein Schnelltest sieht das anders aus. Ja, und jetzt wir sind schon wieder 2 angeblich falsch positiv. Ja, keine Ahnung. Ist halt so einfach noch entweder liegt es einfach an der Unwissenheit um diese ganze Corona-Geschichte oder halt einfach, das Labor, wo getestet wird. Ich meine, wo Menschen sind, passieren Fehler, keine Frage. Aber ja, betrifft ja nicht nur den FC Bayern, hat ja viele Fußballvereine in letzter Zeit betroffen. Diese falsch-positiv-Geschichten. Sehr kurios, würde ich sagen. Nicht zur Verfügung steht. Vielen Dank euch. Dankeschön, Hansi. Sind noch 2 Fragen da? Wollen wir die noch nehmen? Da. Ja. Marc Gabel für RTL, bitte. Oh, Hansi macht Zugabe. Ja, vielen Dank. Herr Flick, wenn man sich die Statistik anschaut bei den Spielen in Dortmund, ist der deutsche Klassiko wirklich extrem ausgeglichen. 16 Bayern-Siege, 16 Niederlagen, 19 Unentschieden.
Ein ganz wichtiger Faktor natürlich bei den Spielen in Dortmund ist natürlich der 12. Mann, die gelbe Wand. Das fällt diesmal weg. Ist das schon eine Sache, was da wirklich den Ausschlag geben kann? Wir haben es vor ein paar Monaten gesehen, da hat das auch offensichtlich den Dortmundern gefehlt und Bayern hat am Ende gewonnen. Meinst du, ich mache mir da jetzt drüber Gedanken, ob die Zuschauer da sind oder nicht da sind, ob die jetzt helfen könnten? Weil wir alle sind in der aktuellen Situation, dass wir ohne Zuschauer, ohne Fans spielen müssen. Und also jetzt mal, wie Hansi das schon sagt. Ne? Na klar, wenn die Dortmunder irgendwie 1-0 in Führung gehen oder auch wenn die Dortmunder 0-1 hinten liegen, haben die Fans einen Einfluss auf Dortmund. Ne? Logisch. Dass die Fans einen Einfluss auf uns haben, halte ich mal für ein Gerücht, ja. Ja, selbst wenn die 90 Minuten pfeifen würden, was sie ja noch nicht mehr tun in Dortmund. Aber klar wäre es mit Fans für Dortmund, wenn Dortmund eine normale Leistung bringt, besser. Würde Dortmund aber auch unterirdisch spielen, könnten die Fans halt auch ein Nachteil sein. Oder wie ich auch schon sagte, manchmal hatte man ja auch das Gefühl, dass die Fans dann ja auch eine gewisse Erwartungshaltung haben und dann der Druck für die Mannschaft zu groß war für Dortmund, ja. Von daher kann das auch genau umgekehrt sein, dass sie morgen frei aufspielen, so wie sie es können, ohne Druck der Fans und dann könnte es für uns schwieriger werden, ne? Also jeder muss das am besten mit umgehen. Ja, wir machen es ganz gut und deswegen ist natürlich auch eine Sache, wir gehen so ins Spiel mit unserem Matchplan, wie wir das auch die ganze Zeit gemacht haben. Ob da Zuschauer jetzt da sind oder nicht, ist vollkommen egal aktuell, weil es keine andere Möglichkeit gibt. Wenn es mal wieder da sind, dann können wir uns darüber Gedanken machen. Aber klar ist es natürlich schon so, dass wir alle, ich glaube, da kann ich für jeden sprechen, der im Fußball ist, dabei ist, dass wir die Zuschauer sehr, sehr vermissen, die Fans sehr vermissen und hoffen, dass es irgendwann bald mal wieder mit Zuschauern weitergeht. Das wird wohl dieses Jahr nichts mehr werden, meine Prognose. Und Philipp Nagel nochmal für den BR. Vielen Dank, dass Sie das noch gestatten, Herr Flick. Glauben Sie eigentlich, dass Sie interveniert hätten damals in Ihrer Funktion als Co-Trainer der Nationalmannschaft, Spieler wie Hummels, Müller und vielleicht auch Boateng bei diesen Leistungen zurückzuholen? Danke. Das ist aber eine dumme Frage. Was soll er dazu sagen? Es ist immer so, wenn man Entscheidungen trifft, ja, dann bespricht man das vorher in einem Team. Und klar ist es der Bundestrainer oder der Cheftrainer dann letztendlich, der ich sag mal, öffentlich dann auch die Meinung vertritt. Aber letztendlich ist es natürlich auch die Meinung von dem ganzen Team, weil sonst hätte man sich so dafür nicht entschieden. Und deswegen gibt es für mich da, glaube ich auch, wäre es da auch keine Intervention gewesen von mir, weil ich da natürlich auch zugestimmt hätte, dass sie so nach außen getragen worden. Also von daher stehen alle, was das betrifft, auch hinter dieser Entscheidung. Ja, aber Menschen machen ja auch mal Fehler. Also das ist ja nichts Schlimmes. Ja, aber dann müssen Sie die fragen. Müssen Sie mal Markus Sorg fragen oder wer dann auch da noch mit dabei ist. Markus Sorg ist auch so eine Pfeife, Alter. Was ist bei der Nationalmannschaft dabei? Naja, gut, Leute. Ich werde jetzt nicht mit der Nationalmannschaft anfangen hier, dann wird das ein Stundenvideo, Alter. Ja, ich denke, das war nochmal ein kleiner Einblick, kleine Vorschau aufs Dortmund-Spiel. Mein Tipp übrigens 2:2. Und ja, ich freue mich aufs Spiel, ich bin gespannt. Es kann in jede Richtung gehen. Ja, also ich habe da keine Prognose, ich habe da auch kein Gefühl, dass wir da jetzt 3-0 gewinnen oder 3-1 gewinnen oder sowas. Von daher mein Tipp 2:2 und ja, denke, ihr hört mich dann nach dem Spiel, ich hoffe mit positiven Worten, am Sonntag wieder. Rot-weiße Grüße gehen raus, viel Spaß euch morgen beim Spiel, haut rein, bis dann, ciao.